Sehr geehrte Patientinnen und Patienten, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, ich darf Sie heute ganz herzlich zum zweiten Teil der digitalen Serie Herztöne des Herzzentrum Göttingen begrüßen. Mein Name ist Christian Ritter, ich bin leitender Oberarzt hier am Institut für diagnostische und interventionelle Radiologie und bin berufener W2-Professor für den Schwerpunkt kardiovaskuläre Bildgebung. Das Institut für Röntgendiagnostik wurde erst dieses Jahr von der Deutschen Röntgengesellschaft rezertifiziert als Zentrum für kardiale Bildgebung. Das Thema unseres heutigen Vortrags lautet sichere Diagnose, das Herz im Blick. Die Radiologie ist ein kleiner Teil des sehr großen Herzzentrums der UMG, stellt jedoch einen zentralen Partner auf dieser Ebene dar. Die Frage ist, welche nicht-invasive Bildgebung für das Herz gibt es heute eigentlich? Vielen von Ihnen ist sicherlich der Herzultraschall, die sogenannte Echokardiographie, bekannt. Ein altes Verfahren, was aber durch seinen Fortschritt eine große Bedeutung im klinischen Alltag besitzt. Sicher ist Ihnen auch der Röntgen des Thorax bekannt. Schon Wilhelm Conrad Röntgen hat dieses Verfahren angeschoben und es wurde für die Klinik ein wertvoller Gegenstand, wenn es eben um die Diagnose von Herzveränderungen und deren pulmonale, also Auswirkungen auf die Lunge geht. Eher luxuriös sind die modernen Verfahren wie Computertomographie, kurz CT, Magnetresonanztomographie, kurz MRT, oder die nuklearmedizinischen Verfahren mit einem schwer aussprechbaren Namen, nämlich Single-Photonen-Emissions-Computertomographie oder kurz SPECT. Die Frage ist, welche Erkrankungen können wir damit untersuchen? Ich habe Ihnen hier sicherlich nur ein paar wenige aufgeführt, aber es sind zumindest die häufigsten, mit denen wir klinisch jeden Tag zu tun haben. Ein ganz großer Schwerpunkt auch der UMG ist die sogenannte Herzinsuffizienz. Manchmal merken Sie das als erstes Zeichen an geschwollenen Füßen. Das zweitwichtigste ist sicherlich die koronare Herzkrankheit, die KHK, eine Volkskrankheit, mit der wir uns ebenso jeden Tag beschäftigen. Ein weiterer Schwerpunkt auch hier der Kardiologie der UMG sind Herzklappenerkrankungen und das große Gebiet der Herzmuskelerkrankungen, der sogenannten Kardiomyopathien. Aber auch Herzrhythmusstörungen sind häufig und bedürfen einer spezifischen Behandlung. Ein weiterer großer Schwerpunkt der UMG ist die Behandlung und Diagnose von angeborenen Herzfehlern, schon im Kleinkindalter, aber auch später im Erwachsenenalter mit der sogenannten EMA-Ambulanz. Hier ein Einblick in unsere tägliche interdisziplinäre Fallbesprechung. Jeden Morgen treffen sich Kardiologen, Radiologen, Herz-Thorax-Chirurgen, um gemeinsam die Fälle vom Vortag zu besprechen und den Befund festzumachen und die jeweiligen Partner, die es gilt zu informieren, auszuwählen. Steigen wir gemeinsam nun in ein paar Beispiele aus dem Alltag ein. Ich möchte anfangen mit einem Fall aus der Magnetresonanztomographie. Ein 19-jähriger sportlicher Student hier in Göttingen, der immer wieder über thorakale Schmerzen klagt. Die sind nicht sehr spezifisch, aber sie stören ihn. Er hat kein Fieber, er hat auch keine Zeichen eines Infekts und der durchgeführte Herzultraschall beim Hausarzt war unauffällig. Laborchemisch sind einzelne Leberwerte erhöht und auch ein spezifisches Enzym, was aber erstmal nicht unbedingt auf eine Herzerkrankung hinweist. Auch das Röntgenbild des Thorax war unauffällig, altersentsprechend, wie wir sagen würden. Auch ein Herzkatheter, der durchgeführt wurde, um eine eventuell vorliegende Engstelle eines Herzkranzgefäßes, zum Beispiel auch im Rahmen einer Anlagevariante auszuschließen, war ebenso unauffällig. Nun haben wir uns entschieden, ein Herz-MRT zur weiteren Ursachenforschung durchzuführen. Sehen Sie hier das MRT, eine ungewöhnliche Art, das Herz darzustellen. Es ist wie aufgeschnitten, ähnlich wie in der Pathologie, für uns alltägliche normale Bilder in unterschiedlichen Orientierungen.
Und Sie sehen hier auf der linken Seite eine Auffälligkeit im Herzmuskelgewebe selbst. Es ist so hell, weiß könnte man auch dazu sagen, und hier in den anderen Herzabschnitten eher grau. Eine Auffälligkeit in dem Fall, man muss wissen, was man sozusagen in der Sequenz sieht, entspricht dies Flüssigkeitseinlagerung, zum Beispiel im Rahmen eines entzündlichen Geschehens. Eine ebenso spezielle Bildgebungstechnik ist das sogenannte Late Gadolinium Enhancement, kurz LGE, ein schwieriges Wort, ein komplexer Pathomechanismus, der hier dahinter steht. Für Sie vielleicht leicht zu erkennen, hier diese ebenso weiße Linie in diesem schwarz gemachten Herzmuskel. Auch das hier nur in diesen Abschnitten und in den Abschnitten, die ich Ihnen hier zeige, eben nicht zu sehen. Und schneidet man das Herz nun so durch, dann bekommt man dieses Bild. Man sieht hier sehr schön die Herzkammern, die linke Herzkammer, rechte Herzkammer und die beiden Vorkammern. Und auch hier diese zum Teil bandförmigen, zum Teil eher fleckigen, eher im äußeren Abschnitt des Herzmuskels gelegenen Veränderungen. Insgesamt ist das ein sehr, sehr typisches Bild, wenn man diese Bilder kennt und damit umzugehen weiß, nämlich das Bild einer Herzmuskelentzündung. Und wie sich herausstellte, ist bei diesem Patienten, obwohl er gar nicht unbedingt so typische Klinik zeigte, ein pfeifisches Drüsenfieber oder Sie kennen es vielleicht auch als Studentenkrankheit oder Kusskrankheit als Diagnose festgemacht worden. Und wie es manchmal sein kann, Gott sei Dank nicht so häufig, in diesem Fall mit einer doch beträchtlichen Entzündung des Herzmuskels, die man erfolgreich bei ihm behandeln konnte. Ein weiteres Beispiel aus der MRT, ein 59-jähriger Mann, der bislang ganz gesund war. In letzter Zeit zeigte er immer wieder Schwächeanfälle und Atembeschwerden. Diese waren allerdings nicht belastungsabhängig. Er stellte sich beim Hausarzt vor, der ihn dann zum niedergelassenen Kardiologen überwies. Im Herzultraschall zeigte sich eine Raumforderung in der rechten Vorkammer des Herzens, erstmal noch unklarer Genese, so heißt es dann im Befund. Die Laborwerte waren vollkommen unauffällig und es waren auch keine Herzrhythmusstörungen im durchgeführten Elektrokardiogramm zu diagnostizieren. Auch hier wurde zur weiteren Abklärung ein MRT des Herzens empfohlen. Hier die Bilder dazu und sicherlich auch Sie als Laien können schon erkennen, dass in diesem Herzen etwas herumzappelt, so hin und her, lose, pendelnd. Ich zeige es Ihnen gerade mal mit dem Laserpointer. Hier dieses Gebilde, ganz unregelmäßig begrenzt, scheint es sich hier hin und her zu bewegen. Und wenn man weiß, dass hier auf dieser Ebene die Klappe ist, die den Vorhof vom Ventrikel trennt, sieht man, dass sich diese Masse darüber hinweg bewegt. Und was man sich vorstellen kann, ist, dass diese Masse auch mal wie ein Pfropf wirken kann und den Blutfluss deutlich behindern kann, gerade unter Belastung. Diese Bildgebung ist die Kinobildgebung, die wir jeden Tag routinemäßig auch zur Funktionsdiagnostik einsetzen. Als Zwischendiagnose können wir also festhalten, ein mobiler Tumor im rechten Vorhof. Das reicht aber noch nicht für die Diagnose. Hier ein weiteres Bild. Sie sehen wieder diese etwas bizarr anmutende Formation und wir haben Kontrastmittel gegeben und Sie sehen, das Herz, das erst ganz schwarz ist, färbt sich weiß, aber die Raumforderung selbst bleibt eigentlich schwarz. Das heißt, sie nimmt kein Kontrastmittel auf, was wiederum heißt, sie ist schlecht durchblutet. In dieser linksseitig gezeigten Sequenz sehen wir die Struktur eher wieder weißlich, auch wieder etwas septiert, könnte man fast sagen, was ein Hinweis ist, dass hier auch fetthaltige Anteile drin sind. Nimmt man das alles zusammen, dann kann man die Verdachtsdiagnose eines sogenannten Myxoms, eines häufigen, gutartigen Tumors des Herzens stellen. Verlassen wir die MRT und gehen noch kurz zum CT, eine ebenso sehr wichtige Bildgebungsmethode in der alltäglichen Routine. Hier eine 64-jährige Frau, die schon einige Risikofaktoren mitbringt, nämlich eine positive Familienanamnese, eine Zuckererkrankung und auch etwas Übergewicht. Bei ihr wurden vor 2 Jahren schon mehrere Gefäßstützen in die rechte Herzkranzarterie eingebaut und im letzten Monat hat sie wieder Symptome gezeigt,
nämlich im Sinne von belastungsunabhängigen Brustschmerzen. In der Echokardiographie und im EKG zeigten sich keine relevanten Auffälligkeiten. Laborchemisch war ihr Blutzucker auch gut eingestellt und in der Vorgeschichte fand sich in der Anamnese noch eine stattgehabte Rippennervenreizung, die sie eine ganze Zeit lang in der Vergangenheit geplagt hatte. Zum Ausschluss nun erneuter relevanter Engstellen der Herzkranzgefäße bzw. auch Engen im Bereich der eingebauten Stents wurde vom Gremium sozusagen ein Cardio-CT empfohlen. Hier die Bilder dazu und ich habe Ihnen jetzt nur die Bilder von dem Bereich der Stents herausgesucht und Sie sehen, wir können in diese heutigen modernen Stents eigentlich mit der Methode sehr gut hineinschauen. Sie sehen, das Weiße ist das Kontrastmittel, was hier aus der Aorta in die Herzkranzgefäße hineinfließt. Sie kontrastiert, wie wir das nennen, und Sie sehen auch innerhalb dieser Stents einen guten, erhaltenen Kontrast, ohne dass sich eine Engstelle zeigt. Sie sehen, wie komplex heute Stents eingebaut werden können. Hier Y-förmig hat man quasi diese Bifurkation oder Aufzweigung der Koronararterie versorgt mit Stents und Sie sehen, in beiden Schenkeln des Ys ist keine Engstelle im Stent zu sehen. Das heißt, die sichere Diagnose lautet ein Ausschluss von Engstellen innerhalb dieser Stents nach schon komplexer Stentimplantation. Das heißt, die Ursache ist sicher nicht im Bereich der Herzkranzarterien zu suchen, sondern vielleicht wieder bei ihren Rippennervenreizungen. Das muss man dann weiter abklären. Noch ein letztes Beispiel. Ein 42-jähriger Mann mit linksthoracalen Beschwerden. Er zeigt allerdings Luftnot. Plötzlich frühmorgens, ein akutes Geschehen. Der Notarzt, den er beigerufen hat, misst einen Blutdruck von 170/90. Das wissen Sie, das ist deutlich zu hoch. So 120, 130 zu 80, 85, das wäre ein guter Blutdruck. Mit dem Krankenwagen wird er in die Notaufnahme der UMG gebracht und dort wird erstmal medikamentös der Blutdruck wieder normalisiert. Auch er bringt Risikofaktoren mit sich, er ist chronischer Raucher und auch er zeigt etwas Übergewicht. Er hat normale Herzenzyme im Labor, ein weitgehend normales EKG, kein Thrombosenachweis im Ultraschall, hier denkt man an eine stattgehabte Lungenarterienembolie. Er wird am nächsten Morgen, also er wird gar nicht mehr nach Hause geschickt, sondern gleich nahtlos um 8 Uhr in unsere neu etablierte Rapid Access Chest Pain Clinic, ein schwieriges Wort, sozusagen überwiesen und dort gesehen. Es wird nochmal eine genaue Anamnese gemacht und es wird auch hier die Indikation zu einem Herz-CT zum Ausschluss einer koronaren Herzerkrankung gestellt. Hier das wesentliche Bild dieser Untersuchung. Auch Sie sehen, Sie kennen das ja jetzt schon, ein Koronargefäß, was hier aus der Aorta abgeht. Es ist gut kontrastiert, aber hier, das sehen Sie auch, da stimmt irgendwas nicht. Im Weiteren sehen wir wieder ein normal kontrastiertes Gefäß. Hier eine etwas anders gedrehte Perspektive und auch hier sieht man, hier kommt plötzlich etwas Kalk mit ins Spiel, hier nicht verkalkte Ablagerungen und auch hier doch eine hochgradige Enge dieses Gefäßes, sehr fokal. Nun sind wir uns bei solchen Fällen eigentlich optisch sehr sicher, aber mehr und mehr kommen quantitative Verfahren mit ins Spiel und wir haben hier eine spezielle Messung gemacht mit Hilfe eines Prototyps, der im Moment noch gar nicht auf dem Markt ist, den wir zur Verfügung gestellt bekommen haben. Und mit Hilfe dieses Prototyps können wir nochmal die Bedeutung dieser Engstellen berechnen lassen. Das nennt man dann FFR, ein spezieller Begriff für ein spezielles Verfahren. Und Werte kleiner 0,8 deuten auf eine relevante Stenose hin. Also wurden wir hier optisch sozusagen nochmal quantitativ bestätigt und der Patient wurde selbstverständlich unmittelbar dem Herzkatheter zugeführt. Also eine sichere Diagnose in der CT. Nun hat es uns natürlich sehr interessiert, ob diese Diagnose auch bestätigt wurde und deswegen zeige ich Ihnen hier das Katheterbild. Sie sehen links diese hochgradige Enge, diesen Kalibersprung kurzstreckig, hier wieder ein normales Kaliber, sehr eng, normales Kaliber, das mit Hilfe einer sogenannten Stent-Implantation, auch diesen Begriff kennen Sie schon, versorgt wurde und Sie sehen, hinterher sieht das Gefäß wieder ganz normal aus
wie sozusagen ein gesundes Gefäß aussehen soll. Das Ganze kann sehr schnell, also rapid, passieren. In dem Fall lag zwischen der CT-Bildgebung und der Stent-Implantation tatsächlich nur ein Zeitraum von 2 Stunden. Und wie sieht eigentlich die Zukunft der Herzbildgebung aus? Ich denke, was wir wollen für Sie und was sozusagen ein großer Vorteil sein wird, ist, dass wir die Untersuchungen schneller machen können. Im MR sprechen wir hier von Echtzeituntersuchungen, fast so wie in der CT. In der CT sind wir so super schnell, dass Untersuchungen nur wenige Sekunden dauern. In der MRT, das wissen manche von Ihnen vielleicht, dauert das Ganze schon etwas länger, eher so eine halbe bis dreiviertel Stunde. Aber wir arbeiten daran, dass Untersuchungen schneller werden, und wenn wir schnell genug sind, dann können wir vielleicht sogar dieses Bild, was ich Ihnen hier mitgebracht habe, irgendwann in die Klinik überführen. Wissenschaftlich probieren wir das schon. Fahrradfahren in der MRT, also eine Fahrradbelastung, wie wir sie physiologischerweise gerne hätten, dann auch in der MRT möglich zu machen. Natürlich entwickelt die Industrie immer neuere und bessere Geräte, und eventuell können wir noch schärfer und noch viel quantitativer werden als das, was ich Ihnen gerade gezeigt habe, durch neue CT-Entwicklungen. Und uns immer ein großes Anliegen als Radiologen: wir können Dosis für Sie einsparen, und vielleicht können wir auch irgendwann auf die althergebrachten jodhaltigen Kontrastmittel verzichten und neue Kontrastmittel anwenden, die dann wieder gewisse Vorteile mit sich bringen würden. Und ein großes Thema in der Radiologie im Moment, aber sicherlich auch in der Zukunft, ist die Unterstützung und das Zugutemachen künstlicher Intelligenz. Das passiert heute schon, vor allem in der Nachverarbeitung, aber wird sicherlich auch noch mehr in den Bildgebungssektor übergehen. Das heißt, auch hier werden Diagnosen schneller und natürlich auch noch sicherer werden, indem wir sie mithilfe der, auch ein neuer Begriff, Big Data, also großen Datenmengen weltweit, abgleichen können und somit die Diagnose noch sicherer machen können, als wir es heute schon können. Hier nochmal die Ansprechpartner. Ich finde es immer gut, wenn man auch ein Bild vor Augen hat, wer hier als Ansprechpartner dient. In der Radiologie Herr Professor Lotz und meine Wenigkeit, in der Radiologie und Kardiologie Frau Christina Unterberg-Buchwald und in der Kardiologie Herr Professor Schuster. Damit bin ich am Ende meines Vortrages. Ich hoffe, ich konnte Ihnen in der Kürze der Zeit einen Einblick geben in das, was wir hier in der Herzbildgebung an der UMG in der Radiologie für Sie tun können. Wenn Sie Fragen haben, scheuen Sie sich nicht, uns anzurufen oder auch eine E-Mail zu schreiben. Wir versuchen dann sehr zeitnah, Ihnen eine Antwort zukommen zu lassen. Ich möchte es auch nicht versäumen, Sie auf den nächsten Vortrag in der digitalen Reihe Herztöne hinzuweisen. Dies wird sein Professor Christoph Hermann Lingen, der Direktor der Klinik für psychosomatische Medizin und Psychotherapie, Psychokardiologie der UMG, mit dem Thema Stress lasst nach, Hilfe für psychisch belastete Herzpatienten. Ich danke für Ihre Aufmerksamkeit und seien Sie sich sicher, wir haben auch in Zukunft Ihr Herz sicher im Blick.